Ja, vielleicht sucht ihr nach dicken, fetten Espressomaschinen mit geilen Funktionen. Vielleicht müssen wir uns aber auch umstellen, denn es gibt immer mehr neue, coole, kleine Tools, die Espresso machen und die alles können. Hier zum Beispiel am Stand von Varia, die haben schon wieder was ausgebrütet und zwar dieses Mal eine kleine, portable Espressomaschine. Die kostet im großen Setup rund 600 Euro. Und da ist dann eine Grind-by-Weight-Funktion drin, da ist eine Mini-Gear-Pump drin. Ja, Gear-Pump, hört ihr richtig, die erlaubt euch Druck- und Flow-Profiling, die erlaubt euch Filterkaffee zu machen, die erlaubt euch konstant Espresso zu brühen. Ja, sie erinnert ein bisschen an so diese vielen portablen Espressomaschinen von Autin und Co. Aber hier habt ihr die Funktion, ihr könnt den Strom dran lassen, ihr könnt also dauerhaft chargen, also laden und damit auch dauerhaft Espresso machen. Und ich muss sagen, ich finde das cool, wieso immer so eine fette Maschine, wenn eine kleine Maschine das Gleiche kann. Bin ich sehr gespannt zu testen, aber schaut mal, wir gucken mal ein bisschen rein, wie das genau funktioniert. Also eine portable Espresso-Maschine. Ihr seht schon, hier gibt es zwei Versionen, einmal mit einem Stand, wird ein bisschen teurer, eine zweite, die ein bisschen günstiger wird. Was kann das ganze Ding? Also, ihr habt hier, könnt es per USB-C aufladen, das habe ich herausgefunden. Ihr könnt aber auch permanent angeschlossen bleiben, was cool ist, weil das bedeutet, ihr könnt das quasi als vollwertige Espressomaschine nutzen. Von kalt auf heiß rund 3 Bezüge. Ich empfehle bei dieser Art von Geräten immer mit heißem Wasser zu arbeiten, geht natürlich aber auch mit kaltem Wasser. Ihr habt hier oben so eine kleine Base, könnt hier steuern, was ihr machen wollt. Ihr könnt hier einiges einstellen, was für ein Rezept ihr wollt, was für eine Brew-Ratio und so weiter. Und das geht, weil hier zwei Waagen integriert sind, beziehungsweise hier ist eine Waage oben, die misst, wie viel Wasser durchläuft. Und dann könnt ihr hier halt unten, wenn ihr diese Variante nutzt mit Stand und Waagebecher, dann könnt ihr das Brühverhältnis explizit auch anpeilen. Das heißt, es gibt euch so lange Wasser, bis eben die Menge, die ihr hier eingegeben habt, euch gegeben wird. Ist also, würde ich sagen, ja, größere Variante von Autin und Co. Autin, Nüti, was es da alles mittlerweile gibt, Zero Hero. Ein bisschen stabiler und was mir sehr gut gefällt, ist natürlich diese permanente Stromgeschichte. Ansonsten 58er Siebträger, alles mögliche an Gedöns dabei. Ja, spannend, oder? Also sieht sehr interessant aus. Ich gucke mal, dass ich hier noch einen... The coffee's inside. May I? Yeah. Thank you. Nice. I like it. Ich habe jetzt hier nochmal nach dem Preis gefragt. Die Pro-Variante, die wird um die 600 kosten, also das große Ding. Mit komplett Wagen, Stand, bla bla bla. Die kleine Variante so 300, 400 Euro. Und noch ein paar mehr Informationen. Rund 1,5 Stunden aufladen mit Fast Charge. Dann habt ihr 3 bis 4 Shots von Zimmertemperatur auf heiß. Das dauert ein bisschen, 3,5, 4, 5 Minuten so plus. Ungefähr in dem Bereich seid ihr unterwegs. Wenn ihr natürlich mit heißem Wasser reingeht, dann habt ihr mehr Bezüge. Und wie gesagt, ihr könnt es konstant mit USB-C beheizen. Das ist, glaube ich, wichtig. Sie haben viel Wert drauf gelegt, auf Materialien, komplett Stainless Steel, sagen Sie. Kein Plastik in Kontakt mit dem Wasserkreislauf. Ja, interessant auf jeden Fall. Verbindet man mit einer App, Bluetooth-Anbindung. Interessant.